Hunter Biden, Sohn von US-Präsident Joe Biden, hat sich in einem Steuerstrafverfahren für schuldig bekannt, wie sein Anwalt am Donnerstag in Los Angeles bestätigte. Hunter hat sich dazu entschlossen, ein Geständnis abzulegen, um die Menschen, die er liebt, vor unnötigen Verletzungen und grausamen Demütigungen zu schützen. Dieses Geständnis verhindert diese Art von Schauprozess, bei dem nicht alle Fakten aufgedeckt worden wären und der der Gerechtigkeit nicht wirklich gedient hätte. Er wird nun mit uns in die Phase der Strafzumessung gehen. Dabei hält er sich die Option offen, die vielen eindeutigen Probleme in diesem Fall in der Berufung anzusprechen. Hunter Biden, der in der Vergangenheit oft offen über seine Drogen- und Alkoholsucht gesprochen hat, wird in der Anklageschrift beschuldigt, über mehrere Jahre keine Steuern gezahlt zu haben. Der Richter will das Strafmaß Mitte Dezember verkünden.